präsentiert Noten und Anekdoten mit Conchita und musikalischen Vorlieben. Florence Welch ist die Frontsängerin von Florence and the Machine. Die finde ich unglaublich toll, weil, wie soll ich sagen, ich bin nicht immer der größte Fan des Klanges meiner Stimme. Ich denke mir manchmal, sie ist zu metallern und ich hätte sie manchmal gern breiter und weicher und nicht so scharf und stechend. Und habe mir oft gedacht, na, ich weiß nicht, das hört sich mit meiner Stimme nicht schön an. Und hatte dann eine Zeit lang auch das Gefühl, nein, ich muss irgendwie tiefer singen, weil das ist irgendwie total mühsam und das ist nicht schön. Und dann habe ich das erste Mal Florence and the Machine gehört. Und ich muss sagen, die hat nicht zwingend eine angenehme Stimme für mich. Aber sie singt so mit so einer Selbstverständlichkeit, dass ich die Schönheit in ihrer Stimme erkannt habe und wie Millionen Menschen auf diesem Planeten ein Riesenfan von ihr und ihrer Band bin. Und ich bin so happy, dass ich jemanden gefunden habe. Nicht, dass ich mich mit ihr vergleiche, das überhaupt nicht. Aber jemanden gefunden habe, wo ich mir auch denke, ah, okay, die Stimme ist jetzt per se nicht kommerziell schön, unter Anführungszeichen. Oder eben leicht zu nehmen oder für jeden Moment des Tages. Aber die singt halt einfach, weil sie nicht anders kann. Und das, als ich versucht habe, das für mich umzulegen, habe ich jetzt vielleicht meine Stimmfarbe nicht verändert. Aber ich habe mir gedacht, ah, okay, dann ist das halt meine Version von schön. Und die muss ja nicht jedem gefallen. Also, wie ich das erste Mal gehört habe, habe ich definitiv was über mich gelernt, in vielerlei Hinsicht. Zum einen gefällt mir meine Stimme mittlerweile besser und zum anderen, du hast das, was du hast. Und das ist deine Version davon. Hör auf, dich zu vergleichen. Florence and the Machine. Big God.